Das heutige Video ist eine Reaktion, die ich bekommen habe von einer Frau auf ein anderes Video. Und zwar ist es das Video, wo ich die Situation beschrieben habe, wo ich eine Frau angesprochen habe und sie sich danach nicht mehr gemeldet hat. Ich tue das hier unten verlinken. Und ich finde ihr Feedback sehr wertvoll und ich will dir das auf keinen Fall vorenthalten, weil dort kannst du dir mal die Welt vorstellen, wie Frauen das so erleben und warum sie sich wahrscheinlich nicht gemeldet haben, nachdem wir ein kurzes, aber sehr nettes Gespräch miteinander hatten. Das Feedback kommt von einer Frau, die ich letzten Sommer an einer Grillparty kennengelernt habe. Und ich habe gar nicht gewusst, nachdem ich sie auf Facebook geaddet habe, dass sie meine Videos regelmäßig schaut. Aber umso mehr habe ich mich wirklich gefreut, dass sie mir ein Feedback gegeben hat und dann noch ein ausführliches. An dieser Stelle werde ich mich bei ihr nochmal bedanken. Und ich weiss ja, dass sie das Video schauen wird. Aber auch werde ich mich bei den Leuten bedanken, die mir bis jetzt Feedback gegeben haben überhaupt. Und zwar auf YouTube, auf Facebook, auch per private Nachricht, ob das jetzt per E-Mail ist oder sonst irgendwo durch. Ich freue mich unglaublich, wenn ich von Leuten Feedback bekomme, wenn ich von Leuten irgendwie einen Kommentar schreiben, wenn sie meine Videos teilen. Hey, das ist super, das ist mega. Ich will mich einfach mal bedanken. Danke euch allen, ihr seid die Besten. Ich freue mich wirklich. Es ist für mich eine riesige Motivation, wenn ich Feedback bekomme. Aber jetzt zurück zu dieser Nachricht. Und zwar hat sie mir geschrieben: Hoi Janosch, habe den Film «Warum meldet sie sich nicht?» so habe ich den Film genannt, mit grossem Interesse geschaut. Erstmal Hut ab, dass du sie so toll angesprochen hast. Ich denke, du hast ihr damit ein Lächeln aufs Gesicht gezaubert. Weil so etwas selten passiert und das einfach eine wunderschöne Aktion war. Zu ihrer Reaktion nicht zu antworten, habe ich ehrlich gesagt auch schon gemacht. Ganz einfach, weil mich der Mann nicht äußerlich angesprochen hat oder auch sonst nicht. So hart das auch klingt, meiner Meinung nach, die Aussage von «es passt momentan nicht» ist einfach eine nicht gemeinte Abfuhr gewesen. Sie hat dich nicht kränken. Was ich aber noch interessanter an deinem Beitrag finde, ist zu wissen, dass sich manche Männer auch gleich viel Gedanken über solche Sachen machen wie ich. Und dass nicht nur wir Frauen so einen Mindfuck in solchen Situationen haben und uns 1000 Lösungen für so etwas müssen und wollen machen. Eigentlich ist einem doch unterbewusst klar, dass wenn irgendetwas in dem Moment passiert wäre, sie sich gemeldet hätte, egal in welcher Situation man steckt. Wenn es passt, dann passt. Weißt du, was ich meine? Ich hoffe, das Feedback unterstützt dich ein bisschen auf deiner Arbeit. Ich kann auch gerne nachher darauf eingehen und so weiter. Das wäre es für ihr gewesen. Und ich finde das wirklich sehr wertvolles Feedback, weil das zeigt eigentlich eben, die meisten Frauen haben gar nicht das Gefühl, wie viele Gedanken dass wir Männer uns darüber machen. Schon allein das Thema ansprechen, wie viele Gedanken machen wir uns darüber. Das ist unglaublich. Und darum auch der Appell an eure Frauen, hey, macht mal selber den Job. Mal selber Männer ansprechen, auf eine entspannte Art, so wie ihr es eigentlich von den Männern erwartet. Und ihr werdet euch noch wundern, wie viel Mut das es braucht. Und plötzlich werdet ihr euch auch Gedanken machen, wie man es macht. Ich begrüße es sehr, wenn eine Frau trotzdem schreibt und sagt, hey, weißt du was, es war toll mit dir, aber momentan passt es einfach nicht. Und für euch Männer, wenn eine Frau wirklich nicht schreibt, wenn sie nach dem zweiten, dritten Versuch sich nicht meldet, dann ist wirklich irgendetwas, es passt einfach nicht. Es passt einfach nicht und es bringt wirklich nichts, dass du da dran bleibst. Es bringt nichts. Weil selbst wenn sie wirklich in einer Woche verreist ins Ausland für ein Jahr oder was auch immer, wenn es Klick gemacht hat, wenn es gefunkt hat zwischen euch, dann wird sie sich melden. Also lass es lieber. Spar dir die Energie für andere Sachen auf, für andere Begegnungen auch. So, das war es vom heutigen Video. Ich hoffe, dir hat das gefallen. An eure Männer, wie erlebt ihr das? Passiert das viel, dass ihr mit Frauen ins Gespräch kommt und ihr habt wirklich das Gefühl, das läuft. Und sie meldet sich nicht. Wie geht ihr mit dem um? Schreibt ihr trotzdem? Tun sie mit dem konfrontieren oder nicht? Oder lassen sie einfach next? Oder was für eine Einstellung habt ihr zu dem? Und auch für eure Frauen,
Wie gehen ihr mit dem um? Sagen wir, ein Mann spricht dich jetzt an und ja, für dich passt es einfach irgendwie nicht. Du musst einfach nicht zurückschreiben. Warum, wenn du es machst, warum schreibst du nicht zurück? Oder schreibst zurück und wir sind deine Erfahrungen. Es ist wirklich, wir können alle voneinander lernen. Schreib es doch in die Kommentare rein oder schreib mir eine Nachricht. Und das wäre es vom heutigen Video. Ich wünsche dir noch einen ganz schönen Tag und bis bald.